Ist nur schwarz-weiß, gell? Ah nein. Golden 907 ist das, ja? So, ist aktualisiert. Ich habe keine Ahnung mehr. Ja, das ist mehr als ich. Wow. Ja? Ja, eben. Jetzt ist aktualisiert. Ja, Mann. Oh mein Gott. Jetzt gibt's Action, meine Damen und Herren. Keine Ahnung, wie ich das jetzt mache. Ich habe natürlich schon angefangen zu spielen. Aber ich habe wahrscheinlich auch noch nicht alles. Das spielt doch schon ganz auch, oder? Ah, doch. Wo gehen wir? Ich weiß nicht, irgendetwas, was spannend aussieht. Da. Weapon. Oh, eine Pistole. Golden Gun. Besser, das ist gut. 10 Minuten. 5 ist gut. Aber first, du. Ah, okay, Ja, gut, das zuerst macht 5 mehr Sinn. Punkte. Okay. Macht mir zwei, oder was? Ja. Wie spielt man das überhaupt? Und welcher bin ich? Keine Ahnung. Wahrscheinlich unten, hä? Magst du? Ja, genau. Du erlaubst. Oh mein Gott! Das ist ja eine hure Katastrophe. Oh mein Gott. Du kannst da links und rechts, schau. Da kannst du mit den Dings, wo kann man die Waffe wählen. Oh nein. Oh nein. Was? Und du tust Z. Bist du bereit? Nein. Ich komme noch einmal zurecht da. Ah. Will doch nicht Türen aufmachen und Zeug? Keine Ahnung, musst du glaube einfach so. B. Bist du bereit? Nein. Ja, es ist ein Original. Ah, wie im Film meinst du? Ja. Du kannst da zielen. Da oben tust du zielen. Da tust du schiessen im Z-Trigger. Da kannst du links und rechts laufen. Schau. Warte mal. Ja. Aber habe ich keine Waffe? Drück mal da mal unten drauf, auf Z. Drück mal drauf. Drück mal alle Knöpfe einmal. Ja, das habe ich schon gemacht, Raffi. Ah. Wo ist jetzt die hergekommen? Weiß ich auch nicht. Bist du bereit? Oh nein, es ist. Warte schnell. Kann man das umstellen? Was? Exit. Nein, was willst du denn? Was willst du umstellen? Ich will schauen, ob das irgendwie. Ah, jetzt hast du dich verraten, hä? Wo bist du nicht da? Wo bist denn du oben? Was auch? Also komm, jetzt krieg ich. Fertig gelustet. Ja, der hat gelüstet. Tun wir nachladen? Keine Ahnung. Ja. Ah! Scheiße! Oh Scheiße, nachladen. So Scheiße. Ah, mit B. Mit B. Da, das ist richtig da. Scheissejacke. So ein Kack. Eine andere Waffe vielleicht. Died once. Hey, aber ich weiß immer noch nicht, mit der Waffe. Ah, mit A. Mit A tust du Waffe wechseln. Wir können. Was gibt der Mod oder wie? Hey! Hast du eine Waffe? Nein. Eben nicht. Es sind überall Waffen rum. Ja, wo? Ich sehe nichts. Am Boden. Das grüne Zeugs verschießen. Also drück mal B. Nochmal. Da komm mal da an. Zu mir. Ja. Da, nein, wirklich, da am Boden hat es eine. Ganz schnell. Komm mit. Komm mit! Komm. So ein Scheiß. Da einer am Boden. Ah, ich sehe nichts. Ah, das ist so Mühe mit Da unten. Steuern im Fall. Jetzt hast du eine. Easy. Du hast eine Waffe. Mit einer Waffe auf mich zielt. Nein, hab ich nicht! Du Sound! Lass mich zuerst mal da studieren, wenn ich überhaupt anstehen muss. Oh, das ist nicht, was ich will. Du darfst nicht bei mir schauen. Ich schaue nicht bei dir, ich schaue bei mir. Wuhu. Ah, Sound durcheinander. Wo ist jetzt an? Hey, hau doch nicht immer ab, du Schwuchtel. Komm. Nein, mich nicht. Das ist nicht ein cooles Wort. Ah. Nur mit abhaust. Was meint er mit Golden Source? Heißt die Mod? Weißt du, was ich jetzt Source. mache? Das ist nicht das Wort, das du zuerst brauchst. Ja, also okay. Dann halt Sissi. Das ist nicht, du weißt, wie es gemeint ist. Da ist so ein. Ah, fuck! Du hast bei mir geschaut. Nein, ich habe Lüg gewusst, mich dass nicht an. Ich habe gewusst, dass du noch dort stehst. Es gibt eine Map übrigens. Ja, ich weiß, das ist halt eben. Man kann cheaten und dem anderen auf den Bildschirm schauen. Das ist effektiv so. Kann man nicht irgendwie einstellen, dass man alle Waffen hat? Das kann man Also alle Waffen kann auflesen. Weiss das einer von euch, wie die Einstellung gegangen ist? Ja, aber wir schauen einander nicht auf den Bildschirm. Wir haben uns das versprochen. Ja, ich habe schon genug mit. So ein Scheiß. Wo ist jetzt? Tja, wo bin ich? Ah, das ist noch umgekehrt. Dings noch. Das ist etwas Ah, Das du habe ich Sack, vorher gehst wieder raus! Du bist so eine Abhauigkeit. Ja, muss schauen. Das ist schon cool. Ich glaube, ich bin jetzt besser an das. Das könnte mir, glaube ich, nicht so gut sein. Ich weiss noch immer, mit dem Nachbarsbub oben angeschossen. Bis er seiner Mutter erzählt hat, dass man das Spiel spielt, hat mir meine Mutter weggenommen. Verständlich. Ah, mit Beton und alles, okay. Screenchat gehört. Screen Cheat. Am anderen auf dem Bildschirm zu schauen, weil die Spieler selber unsichtbar sind. Das wird aber auch spannend. Ah! Hast du Das von dem ist schon mal clever. gehört? Nein, aber das macht Sinn eigentlich. Kannst du mir da einen Link reintatschen irgendwie? Wäre noch echt spannend. Weil das kenne ich nicht, ich habe noch nie gehört davon. Oh, ich habe einen Revolver aufgelesen. Aber ich sehe, glaub, schon ein bisschen, ich sehe schon ein bisschen die Faszination mit dem Game, ehrlich gesagt. Wieso? Ja, jetzt, wo ich es spiele, weißt du, ich meine, ich höre schon seit Jahren davon, dass es eines der eben legendärsten und beliebtesten Games aller Zeiten war. Und irgendwie der Ur-Shooter. Ja, absolut. Ja, die Steuermechanisch, es ist schnell. Eben, du hast noch so eine Autozieleinrichtung natürlich. Aus! Oh! Hast du mir auf den Bildschirm geschaut? Nein, ich habe deine Hand gesehen. Look, look, Wo look, look. In Was, dem meine Moment, Hand wo ist durch den Bildschirm, ist durch die Tür durch, oder was? Ich habe gemeint, also wirklich, es ist gerade kurz und dann ist es aufgegangen. Wenn irgendjemand einen Einwand hat, ja, dann sag es. Wow, mit dem kannst du die Türen durchschiessen. Hurenlässig. Ja, das ist ein super Kill gewesen, gib es zu. Ja, ich meine, ich bin hure gut ausgerüstet gewesen, hab mich Wow, im gefreut. PS4 Store gibt es auch und auf Steam. Ey, ich ziehe mir das nachher mal rein, ich schaue das nachher an. Wenn es auf die PS4 gibt, kann ich es abziehen, weil das geht auf die Handyrechnung, weißt du, man nicht direkt zahlen. Das ist ein super Ding. Das funktioniert gut für mich. Hallo! Hallo? Und ich habe die außerdem auf der Karte gesehen. Da. Ah, die Waffe ist so gut. Ja, ist so nice. Ich lade. Oh shit, ich habe die nicht gesehen. Oh. Das Problem ist, da kannst du nicht gumpen. Kumpen. Zum Abbauen. Ah. Eng. Eng wird's da. Ah, fuck! Geh zu mir, lies meine Waffen auf. Die Magnum ist der abartige Hammer. Hast du sie bekommen? Aha, nein, ich hab picked up Cougar Magnum. Was? Cougar? Ah, es gibt's als Half-Life 2 Source Mod. Auch gut, ja. Da lernt man noch Sachen da bei diesen Leuten. Du. TP7. Schalldämpfer. Okay. Ah, jetzt hast du eine super Waffe, gell? Ich kann mir die jetzt wieder holen, weil ich habe die vorher brutal geschossen. Ich glaube, nachher ist schon mal Zeit zum Tschüss sagen. Ja, ich glaube auch. Ich sehe die mal. Nein. Ja, Pistole zurück, Kollege. Pistole. Du lauf nicht wie ein Mädchen. Hey. Ah! Ja! Ah, nein! Ah, du Sack! Oh! Wow! Leck, das ist jetzt. Ey, nein! Oh, das ist hure. Oh, wie viel Mal bist du gestorben? Machen Pause? Schnell. Oh. 4:3. Ja, du führst. Was? Ich? Mhm. Angenehm. Ich bin viermal gestorben. Und hab keine Waffe geschossen. Aber ich habe Body Armor. Ist immer gut. Das muss man echt reinziehen. Das GoldenEye, so wie es ist. Mit diesen Maps einfach mit. Schön. In schön, ja. Anschaubar. Mit den gleichen Maps, weißt du, wie lässig. Ich will jetzt gerade abhacken. Hand. Komm, das machen wir mal. Einfach den Karate-Fight. Schlägt einfach aufeinander ein mit der Hand. Also, Was, wirklich? ja, Hand. Ah ja! Okay. Ah, du Sack! Wo bist du? Ja! Ich hab doch nicht gewusst, dass du hinter mir stehst. Ich bin nicht bereit gewesen. Jetzt geht's um die Wurst. Mit Pistole. What the fuck? Du bist jetzt da im WC-Schacht. Wie am Anfang. Du bist ja da, das ist ja im Tessin da. Hey, nein, hör auf, ich habe keine Waffen und nichts, das ist nicht fair. Dudes. Scheiße. Hey, hallo! Mach dich kaputt. Genau. Schweinegesicht. Du bist ein Schweinegesicht. Ist jetzt. Ah, ah. Ah. Und ich sehe sie einfach raus. Ich mach dich eben mit meiner Super Magnum. Fuck! Headshot! Headshot! Das war kein Headshot gewesen. Hui, Ah, ja. nur Multiplayer, okay. So! Ich würde sagen, das ist für heute, oder? Ja, definitiv, ey. Ganz knapp, wir haben Du immer kannst den ganz Reset-Button drücken, dann haben wir da ein bisschen Video im Hintergrund und so. Genau. Cool! Oh, mein Rücken. Ja, das war cool gewesen. Nervig bis hinten raus. Aber cool. Ja, ey, das ist auch die geilste Map von allen. Das ist definitiv die geilste Map von allen. Ah. Ich am Arsch, Alter. Ja, ich auch. Es ist anstrengend für das Wirklich Weekend. lang gestreamt. Lang gestreamt. Wir haben 13 neue Let's Play-Folgen aufgenommen auf YouTube. 14. 14. YouTube, wir haben noch das Spiel von ihm gespielt, das er selbst programmiert hat. Was haben wir noch alles gemacht? Wir haben Lylat Wars durchgespielt heute mit einem ganz knorzigen Zusammengeburt Endgegner. Dann, ja, uns ein bisschen durch die Kiste durchgespielt von 64. Können wir das nächste Mal eigentlich auch noch mit der Super Nintendo, genau. Und dann die NES noch, aber von dem habe ich nicht viel. Morgen, einschalten auf dem Geekstübli, gibt es wieder Erfolg, gute Geeks, schlechte Geeks. Mit dem nickelnagelneuen Titelsound. Oh ja, unser wunderschöner Titelsong, Unsere mega wunderschöne Titelsong. der Mit mega sich selber ernst nimmt. Es ist absolut der Tod ernst. Also es gibt nichts Ernsteres als das. Die Animationen sind wesentlich besser aus in dem Trailer, der da gezeigt wird, als das, was wir jetzt im Game Das Spiel ist so. Das Spiel geht schon ein bisschen ab. Ich glaube, im Multiplayer müssen wir ein bisschen zurückschrauben, keine Ahnung. Aha, 1 bis 4. Das geht ab 4. Nein, 1 bis 4 Spiele. Ja, aber dort hat es ein 4 gehabt in einem roten Kreis. Das heisst, maximal 4 Spiele. Ist ja gleich, wir müssen nicht immer. Schau, Rare hat das gemacht. Ja, ich Wir weiss. müssen nicht immer am Schluss diskutieren. Können wir einfach mal gemeinsam Tschüss sagen. Ich kann nicht diskutieren mit dir. Ich bin am Zeug gesehen und verarbeiten. Ah, verarbeiten, nein. Das ist nachher weg mit dem Zug rüber. Wir sagen jetzt Tschüss. Jawohl. Wir sagen Danke nochmal an Rocca für den Host mit den vielen Viewers. Stimmt. Merci für den Swissler und den Flav fürs Followen. Jawohl. Merci fürs fleissig Kommentieren. Jawohl. Merci für den Link, den du jetzt gerade noch gepostet hast, weil das würde ich nachher noch anschauen. Ah ja, voll. In dem Sinn, Ade Messi, habt den schönen. Bis ciao. Hey.